Goedemorgen. Of de vrede Gottes met ons allen zijn. We alle hebben gemütlich geslopen, uitgevrijfd, schijnt het warm het huis, een makel het huis, wat immer het alles is. Schijnt het denkt aan veel. Anders dan dat we wel voor een Herren leven. So dat kan zo zijn normaal worden dat we over den Godsreich gaan denken wat we voor ons hebben. Ik heb vandaag een beetje mijn aangeloten en reden van vergeving. Wat vergeving deed en wat vergeving is. En wat het deed wanneer we niet vergeven en wo zij dat brengen kan. We waren in Paraguay en ik was some van de dingen met aanvlachten wat ik beleefd heb. Zijn dat een persoon dat leven alle wordt, dat is het eerste mal wat ik dat gezien heb. En dat beweegt me aan te denken, wat is vergeving? Wat hebben we wanneer we vergeving hebben? En wat hebben we niet wanneer we niet vergeven? Als Samuel Holmes in gevangenis zat, hij was weer een maart in gevangenis. En dus dat MA's vriend en omgeving, die wensen wanneer wenigstens nog een gelegenheid wordt zijn. Wanneer dan, hij weer in gevangenis en hij zal doodgemerkt worden, weens hij anderen had doodgemerkt. En wanneer wenigstens nog een gelegenheid wordt zijn voor Samuel Holmes. Een dag dan is een van zijn goede vrienden, wat verder zijn goede vriend weer in de jonge jaren. Hier tot en hij wankt naar de gouverneur en vraagt naar Samuel zijn ontloting dat hij niet wordt daarvan doodgemerkt worden. Hij krijgt het ook, hij wankt naar het gevangenis waar de Samuel zitten deed. En vertelt meteen en vraagt verschillende dingen en dan vraagt hij aan, wat was je doen wanneer op eenmaal dag was je vrijgelaten worden? Zegt Samuel, dat eerste wat ik wil doen, ik wil doen, daar en daar staat voor en die man wat me hier in de gevangenis gestapt heeft, dem wil ik voor een dood merken, of die wordt besiegt stonden en zaaien deiden voor dat. Daarbij wil ik voor een dood merken. Deze man had de vrijheid Samuel uit de gevangenis uit te laten, dat hij niet weer daarvan doodgemerkt wordt. Maar hij weer stil, hij zei niet een woord meer, ging ter deur uit, rijdt in zadel 2 en voert naar huis. Samuel Holmes wordt doodgemerkt zoals zijn rechteroordeel weer. Dat is een geschichte wat mij meermaals een beetje beweegt heeft en gedacht aan vergevenis. Vergeef ik wat anderen mij hebben gedaan. Er wat mij heeft wij gedaan. Ik heb weer gewoon webbenshop naar te beden. Gerechter voor in Himmel, we komen voor die en danken die voor wer du bist. Wanneer we naar ons zelfs kijken voor we komen kort. We fehlen zoveel mols. Maar wanneer je dienen genoeg en je dienen vergeving, dan kunnen we vrij zijn. En voor moest je schenken dat we dat kunnen verstaan, dat we dat kunnen erkennen. Wer du bist, wat dienen vergeving bedienen deed, en dat we ook worden vergeven. Voor we bevelen ons die aan in Jezus zijn naam. Amen. Als Jezus op eet weer, dan vragen de jongen aan, wo zullen we beden? En dan leert hij aan dat Vater unser gebed. En door in vers 12 van Matthäus 6 zegt hij, vergeef ons onze schuld zoals wij die vergeven die zich aan ons verschuldigd hebben. So, ons vergeven, dat wij worden zo vergeven als wij vergeving gekregen hebben. Er Jezus beet, dat leert ons beden, dat wij worden vergeven zoals
Oder dass wir waren vergeben worden, so als wir Vergebung gekriegt haben. Das sagt das, mit den Anloten, die denken, wir alle beten, wir sind mit bekannt, wir sind damit abgewaschen. Und ich glaube auch alle Reihe, dass wir auch unseren Menschen vergeben tun. Dann kommen mir in Gedanken, aber wenn mit somebody reden da und reden von der Weide, was wir haben tun, oder wir reden von dort, was wir als arg behandelt worden, oder verschiedene Dinge, dann dachte ich, was ich eben nur wohl würde ich dann aber noch kennen, Remark merken dort, dass es probably mir noch ein bisschen, oder ich würde vielleicht wünschen, man dort mal erkennt, oder was immer. Aber wenn ich dann in demselben Moment mich würde freuen von meiner Bekehrung oder von mir, dass ich frei sein für Gott, und dann würde ich kurz reut sein zum Sein. Dann würde ich kurz reut sein zum Sein, wo ich Vergebung gekriegt habe und all das. Und wo leicht wir uns auf einmal selbst, wo mit uns reden, festfahren und nicht merken, was wir für ein Zeugnis geben sollen, für die uns aufhalten sollen. Hier ist einfach Question, und das hört sich meistens von Jesus der Hafen, dass wir uns Lied beten, dass wir uns Schulden sollen vergeben. Und dann hört sich das so in den 13. Vers, dass er bloß noch schwind das Gebet einbringt, und dann kommt der 3 zu diesem Punkt. Wenn wir uns den 13. Vers lesen, sagt er, bringt uns nicht in Versuchung, aber bewahr uns für den Bösen, weil es die hier dort Reck in der Kraft und der Herrlichkeit und der Ewigkeit. Amen. Für immer, sagt er. Und dann kommt der 3. in Vers 14 und sagt er, wann die Menschen dort vergeben, wann die sich gegen versenden, wird den himmlischer Vater auch vergeben. Aber, Vers 15 sagt er, aber, wann die anderen Menschen ihre Sünden nicht vergeben, wird den Vater jene Sünden auch nicht vergeben. Samuel Holmes, der hat die Vergebung gekriegt. Der wird rückgegeben worden, der wird gesegnet worden, dass er braucht nicht sterben. Er kann frei gehen. Aber er hat das nicht an sich angenommen. Was er an denken tut, wenn er wieder loskommt, nicht wird worden, dort gemerkt worden, dann wird er bloß noch mehr Harm tun. Dann wird er dreimal wiesen oder dreimal einbringen, was Arm haben in die feindliche Stadt, weil er schuldig wird. Er kann nicht mal akzeptieren, dass er auch getan hat. Und Jesus ist hier am zu tun, dass wir dort verstehen wollen, was Vergebung bedeutet, wo wir dort sollen wiedergeben. Und im Gebet sagt er, dass Vater, vergib uns unsere Schuld, so wie die vergeben, die sich gegen uns verschuldigt haben. Und ich glaube, wir würden alle kommen mit einer langen Reihe abkommen, wer sich gegen uns verschuldigt hat, wo uns das Säuer getan, wo uns das Schlag getan, und wo wir vielleicht sogar belehrt worden sind, aber was alles, wir würden kommen mit abkommen. Und wir würden das vielleicht sogar an der Wand schreiben und würden die ganze Liste haben. Wenn da in der Person würde kommen und eben reinmerken, was er mir hat getan, dann würde mir das China gehen. Aber wenn die Person das wenigstens mal würde ansehen, was er getan hat. So dort würde wir keine lange Liste abnehmen und vielleicht mal sagen, wann der wenigstens mal kommt, wann der das mal ansagt. Aber wenn wir hören, was Jesus hier beten hat, dann wird Jesus uns tun abhalten, dass wir sollen daran denken, dass all die Schuld, was wir andere getan haben, wenn wir die vergeben kriegen haben, dann ist es nicht, dass wir noch sollen gehen ans Nächsten holen. Und ich glaube vielmals, wenn wir würden die Liste abschreiben, was wir andere haben getan, die Person, die es getan worden von uns, wenn die würde die Liste abschreiben, wird probably noch ein bisschen anders sein. Weil vielmals wird wir, was wir getan haben, da wird wir immer ein bisschen auftragen oder weniger merken. Und da, was andere uns haben getan, da wird wir leicht ein bisschen beiteilen oder ein bisschen euer merken, because das ist gar nicht. Aber das, was wir haben auch getan, da wird wir nicht ganz so sehr an denken. Die Vergebung, was Gott uns gegeben hat, wo hier steht uns das?
Jesus, den ist es wichtig, dass wir dort sollen verstehen lernen, dass wenn wir erkennen, dass wir Vergebung gekriegt haben, dass wir auch diese Vergebung wollen wiedergeben. Und wenn wir vergeben, dann braucht nicht noch eine Meeting angestellt sein, was recht zu reden, mal eine Meeting anstellen und mal andere Menschen versuchen zu erklären, wo die Person mich behandelt hat. Das braucht dann alle nicht, because ich weiß, mir ist meine Sinnen vergeben worden und dann brauche ich nicht noch sehen, andere versuchen mal wo an Licht zu bringen, mit Gewalt sein, dass ich kann freigestellt werden. Because das hält mich nicht, mein Reich zu sehen, wenn für Gott kein Reich für mich ist. Wenn ich Vergebung gekriegt habe, dann bin ich frei und dann brauche ich nicht andere ihre Fehler sehen. In Deutschland lebt eine Frau, wie über dem all nicht mehr ganz jung, und sie fängt an eine Kirche zu kommen, und das fällt sich so, sie hat ein großes Verlangen, dass sie auch geistlich sein und frei sein, froh sein. Aber sie kommt für Jahre in die Kirche und das ist immer so, das Verlangen hast du, aber der wird nicht frei. Sie hat nicht das innerliche Frieden. Der Prediger redet manchmal mit ihr, aber das ist alles bloß immer so boven Eva, das ist nicht deutlich nennt, wo sie nennen kann. Ein Tag wird diese Tante krank und dann der Prediger besiegt sie und wird wieder ein bisschen gerufen und fragt, wo du noch sein, oder der Prediger fragt, woran sie nicht mal das innerliche Frieden kriegt, was du hast, was musst du sein? Na, sie weiß nicht. Aber durch die Zeit, sie vertalen von, wo sie gelebt haben und was die Nubers sind. Und dann auf einmal, dann wird an, wenn von der einen Nubersche geredet wird, dann wird sie da, dann äußert sie sich. Und dann sagt sie, dort, was der hat angetan, dort kann sie bloß nicht vergeben. Und dann versucht es man dort dann anzureden, wenn sie nicht die Tante vergeben kann, dann wird sie auch nicht vergeben kriegen. Und sie sagt bloß, weil wenn das dann so dort ist, dann lässt Gott sich mit dort weiten und sie stirbt es dort. Vergebung merkt uns frei. Wenn wir nicht vergeben können, das ist als wenn wir gebunden sind. Wir sind wo falsch. 10 Jahre nach dem Zweiten Weltkrieg, dann fahren wir zum deutschlandischen Lied nach Polen, because Deutschland hat Polen dann sehr viel teuer, sehr schwierig gewesen in der Lehre. Dann fahren some von den deutschen Lied nach Polen und wir sind gläubige Lied, ja, was immer das ausgewesen ist, der Vater sind gläubig gewesen, oder mal Luther sind zum Glauben gekommen, dort weiß ich nicht, die Geschichte beschriftet nicht. Aber die deutschländische Lied, die reden von, als du nicht eine frische, enge Gemeinschaft abzubauen und dort geht hinterlassen, was gewesen ist, in Kirchen alles. Und dann sind sie alle an Stützstellen und einmal sagt ein von des polnischen Männern, dort können wir nicht bloß gut so vergeben. Das deutsche Mann sagt, dass es andeutlich, dass dort nicht bloß gut so geht, because dort hat es sehr weit und es sehr schwierig was. Aber als sie hineingehen wollen, dann lädt das deutsche Mann ein Gebet an. Und als sie kommen bei das Vers, wo vorher vergibt uns, so ist wir uns den Nächsten vergeben, dann hört das Gebet ab, da sind sie sterben. Keiner sagt mal ein Wort. Einmal sagt das polnische Mann, ich will vergeben, aber behaupte mir, dass ich vergeben kann. Because das sehr weit. Yes, wir wollen an Dinge ankommen, wo wir nicht näher wissen, wo wir mit Dingen sollen umgehen. Aber wir haben keinen Weg, nicht zu vergeben, wann Jesus uns vergeben hat. Und das kann ich nicht einteilen oder entscheiden, dass ich habe Vergebung gekriegt und kann nicht meinen Mitmenschen vergeben. Das geht nicht hinein. Das ist top. Wenn ich Vergebung gekriegt habe, dann vergebe ich. Dann sind da nicht mehr Bedingungen bei, dann vergebe ich.
Wo dort einmal alle leicht sind, wo wir das einmal kurz kennen, wo wir nicht vielmals noch daran denken, yes, wir wollen daran denken. Das wird nicht leicht sein. Aber wenn wir diese Vergebung rechnen, dass wir sind frei geworden, dass wir sind losgekauft worden von dort, wo wir schuldig wären, dann gibt Gott Kraft dazu, dass wir können. Wer vergeben hat, streeft noch Leib, weil wer immer war, dass alle abriet, der riet Gott Freunde ein. Ich spreche 17, Vers 9. In Lukas 7, Vers 36 und wieder, das ist, wo Jesus die Geschichte vertelt von 2 Männern, die schuldig waren. Das ist, wo Jesus bei den Pharisäern am Tisch saßen, in der Frühe kam, Jesus bei der Feit ist, rot, und der Feit ansalben, Jesus der Feit ansalben, und das Pharisäer, der denkt bei sich im Herzen, wenn das Jesus, wenn der weiß, wer der früh wäre, dann würde er weichchecken. Das ist, was das Pharisäer denken. Jesus vertelt die Geschichte von den 2 Schulden, einer ist 500 schuldig, der andere ist 50 schuldig. Und wenn die beiden nicht betonen können, dann sind die beiden eng. Und don't aus 500 schuldig oder 50 schuldig. Aber wenn die nicht Handen betonen, dann sind die beiden eng. Wenn er die Schuld dann evaluieren wird, fragt Jesus diesen Mann dann, wer wird mein Leib haben? Und das Pharisäer hat das verstanden. Da wer meine Schuld gestrickt ist, wird mein Leib haben. So er dachte nicht an, dass er sich selbst aufmerken wird und sagen, dass seine Leib wir noch nicht ganz bei Jesus tüßig. Because er hat gedacht, er wir noch immer ein feiner Mann gewesen. Und alles, was er tut, er mögt Dinge reich, er tut reich, er wir fein. Yes, er hat mal viele gemerkt und musste bekennen, aber an seine Augen wie er ziemlich gut, ziemlich fein. Jesus vertelt kijk mal, diese Früh, der hat mir die Feit gewaschen, der hat mir die Feit gedreht, der hat mir angesaugt, aber du hast mir nicht Wutter gegeben, den Feit waschen, du hast mir nicht geküsst gegeben, du hast das nicht und dort nicht, und du stellst die Person auf ein sehr Level haben. Jesus versucht diesen Mann dazu zu bohren, kijk mal, das ist nicht so, wie rechten dann, wie du nicht betonen kann, dort ist dann, als du wenig Schuld ist ein Teil, dann sind wir bloß eine eng und kann selbst nicht betonen. Und Jesus versucht an, dort klar zu machen, dort braucht an uns selbst zu kriegen, dass wir diese Vergebung haben. Wenn das Mann das gesungen hat, ohne Jesus ist keine Vergebung. Er sagt noch einmal die Vergebung durch den Gesetz, und er sagt, wo schlecht die Person gelebt hat, oder wo schlecht die Person leben dort. Er sagt, die schlechte sieht von dort, und nu fehlt ich mal eine Teaching zu geben. Das wird an sein Mind, glaube ich, wir. Jesus versucht, die Teaching an anderen zu bringen, wenn wir schuldig sind, dann das Herstellen nicht wird ut, als wir 500 schuldig sind oder 50 schuldig sind. Wir brauchen alle die Vergebung. Und wir können nicht die Hand abheben und wissen, wie viel besser wir sind als uns Nächster. Als wir in Paraguay waren und meine Schwester die Beseten dann noch Verse starb, dann dachte ich immer nur, wo friedlich sie wir, wo geloten sie wir. Und sie frug, wie wir klock 3 der Nacht, dann frug sie, wo geht das aber so lang, bis Jesus kam. Klock 4, dann sieht sie wird gleich in ihr Mann noch einmal zu sein. Wir deden die Werken mit meinem anderen Bruder taub. Und dann gingen wir ihr Mann sein, mein Bruder sein. Und dann sieht mein Bruder, dann wird er dann nicht bleiben, was smart ist. Er hat nur ein bisschen geschlafen. Und dann, das sind die letzte Wort, was ich von ihr gehört habe, wie lange wird es noch, bis Jesus wird kommen, und sie wird gleich in ihr Mann noch einmal zu sein. Und, Clark saß, wird mir gesagt, dort wird alle, und dann ging ich
da haben sie wie ganz gelotene Uden von an weniger zu worden. Und ich hatte immer nur gedacht, sei wir eine Person so als ich und du sein, sei wir nicht ohne Fehler, sie haben Schwierigkeiten in ihr Leben gehabt. Und auf einmal, dann wir dort alles, was sie getan hat, das liegt nicht mehr fair, können Jesus lernen. Du wie was passiert in ihr Leben, dass sie können verweichen mit Frieden, das Leben hier zu verloren. Das braucht er nicht mehr. Wir das Reich, was sie getan hat, ein Teil Dinge wir nicht. Ein Teil Dinge wir nicht. Aber lang nicht alles wieder. Sie hat auf einmal erkannt, dass Dinge, wo ich fast und sagen, die muss ich bloß loslassen. Das kann ich nicht festhalten. Und dann, weil wir das getan haben, was andere Menschen mir getan haben, auf einmal dann wird das alle Nebensache geworden. Was ich so even nur denken, dass mir das Bild so durchtreten, dass in mein persönliches Leben sind ein Teil Dinge passiert, was ich wünsche, die wären nicht passiert, von meiner Seite aus. Dinge passiert, was andere haben mit beigetragen, was nicht so schön gewesen sind in meinem Leben. Aber wenn ich denke an die Vergebung, was wir an Jesus haben, dann auf einmal dann ist dort nicht mehr sehr wichtig, an zu denken, was mir ist zugesagt worden. Dann ist es nicht mehr sehr wichtig, an zu denken, was wir das getan haben. Aber dann ist es wichtig, dass ich weiß, die Vergebung, die ich in Jesus Christus habe, der regt Eva nur alle Menschen. Der regt Eva. Because ich bin vergeben worden, und so kann ich auch andere vergeben. Das Samuel Holmes, er saß im Gefängnis und er wusste, dass Abend wird handgereicht worden, dort gemerkt worden, wegen er hat andere dort gemerkt. Er kann nicht mal denken, dass dort noch eine Vergebung wäre. Er wird bloß fast von den Menschen an nicht verklärt haben. Keiner dort wird wieder gesagt haben, dass ich alles getan habe, dann würde ich frei sein. Und nun, da wird mich haben, ich geglaubt, dass das gesagt wird, mit mir steht, da würde ich bloß noch Schulden tun. Das wäre, was Samuel Holmes denken wird. Anstatt nennen, wo ein Mensch kann toll werden, wenn diese Vergebung sehr wenig wird ist, oder die Vergebung nicht belebt worden ist, dann auf einmal dann sei wir die Gefahr nicht, wo wir nennen ran tun. Das ist genug, was Gott an Jesus Christus anbieten wird, diese Vergebung, der regt für alle Menschen. Das ist genug, ein klein bisschen von der anderen Seite zu betrachten, wie seinen Mann, der hat uns sehr weh tun, und der ist vielleicht nicht mehr dich bei, und der kann nicht mitkommen, und mir das sagen, dass andere Leute das Wort. Aber er sieht auf einmal an, wo er ist, und er geht noch Gott mit dieser Sache, was er mir hat weh tun, und fragt Gott um Vergebung. Und er kann nicht nach mir das sagen, wenn er für den Rechter kämpft, dann wird er angenommen, because ihm ist das leid, und dass er mir das gesagt hat, dass ihm das leid ist. Du weißt, wenn wir diese Vergebung ein bisschen topfen, dann die Vergebung, wenn wir andere Menschen nicht vergeben, dann dass das uns festbringen, aber derjenige, wer sich an mich verschuldigt hat, der ist danach nicht gebunden an mich, even wenn der sich hat, sei verschuldigt. Jetzt, wenn du jetzt tracht zu merken, weil wir tracht merken, aber Gott sind nicht genug, der regt Eva, dit alle Eva, weil immer nur Gott geht in Vergebung fragt, dem wird das vergebt. Wer die Gelegenheit hat, dort mit der Janja Streich zu stellen, und der dort nicht, der bleibt schuldig. Aber nicht alle haben sie die Gelegenheit, nach Tritt zu gehen und alles Streich zu stellen. Aber Gott sind nicht genug, der regt Eva dort alle Eva. So kann ich diese Genug annehmen. Kann ich das annehmen, dass ich sind vergeben worden und so auch andere zu vergeben. Da war ein Mann im Gefängnis, auch in der Kriegszeit in Russland und Deutschland durch. Und er war während seinem Glauben im Gefängnis, die Wachte haben
2 schlagen und sei teuer. Das Gefängnislehrer, der einen Tag holt das, der Post, so heißt das Mann, holt dem Nahen und sie kriegen das sehr wenig Täten und dann soll das Mann durchstehen und checken, wo das Lehrer von dem Gefängnis zu eten da. Scheint nicht eten. Hij hat al een werk er maar niet zo reich wat te eten gekregen. Grote Hunger. Maar hij wil aan de mal dat laten zijn waarschijnlijk eten erst vielleicht wegen dat hij zal zijn Glauben auf sein. So hij moet staan en toekijken. Gerne Artschein heeft der niet gegeten. En das man de tiert sich wahrscheinlich schmeckt. Und als alle dort fertig hat, dann lässt sich einen Kaffee absaten und bringt ein Döschen mit schönen Kuchen. Dann sagt er, in dieser Kuchen darf die früh hier angeschickt. Die will haben dieses zu kriegen, aber ich werde dann von der kriegen. Und dann hat er die Kuchen zu Feierabend aus. Die früh hat er an die geschickt, aber das Mann von der Gefängnislehrer hat er die Feierabend aus, ganz langsam. Und er hat jedem wenigstens ein Basket zu schmecken, aber nicht. Und dann kommt ihm darauf an, dass er sich anfängt, dass er anfängt, ein bisschen abzureden in dem Monat. Aber auf einmal dann sitzt die Vergebung, was er gekriegt hat, die Vergebung, die fehlt des Gefängnislehrers auch. So er kann dort loslassen und mit Wied erklären, dass er vergeben hat, loslässt. Und dann rannt der Gefängniswächter darüber, konnte nicht gehen, dass das der Apostel dort loslassen hat. Vorher lässt das die Kirche über und dann fort das, dann sind sie beide nicht mehr angestellt, halt nicht im Gefängnis, und Jan auch nicht im Gefängnis angestellt. Fortan sägt sich das Mann ab. Und dann das erste, was Jan fragt, was die kommen aufrechnen, und dann sagt er bloß, ja, von der wollen wir mal aufrechnen. Ich habe einen Cake mitgebracht, weil wir Kaffee trinken und weil wir beide eten, nicht bloß du. Das wäre Vergebung. Er weiß, dass er wirklich ganz vergeben hat. Da kann Jan Mann dann auf einmal sagen, wenn wir diese Vergebung haben, dann können wir diese Vergebung auch wieder geben in einer sehr schweren Situation. Braucht wieder nicht festholen. Der braucht nicht ans Mitfahren und ans Bingen und ans das Leben verdorben. Römer 4, Vers 1, bei 3 sagt es, weil wir durch den Glauben gerecht geworden sind, haben wir Frieden mit Gott durch unseren Herrn Jesus Christus. Durch den uns die Weg aufging nur die Gnade, in der wir stehen, und wir freuen uns in der Hoffnung, Gott seine Herrlichkeit zu sein. Aber nicht bloß dort. Wir sind hier froh, wenn wir Lieden machen, oder wenn wir durch verschiedene Dinge gehen. Und das ist manchmal eine Frau für mich selbst. Wir sind hier froh, wenn wir durch Lieden gehen. Wo können wir dort in uns anwenden? Oder was tun wir mit dem Spruch, das sagt, dass wir froh sind, wenn wir auch lieben. Und ich weiß, wir dürfen nicht, vielleicht nicht im Gefängnis sitzen, oder wir dürfen nicht das oder dort. Wir haben das sehr einfach und leicht. Aber Paulus, der versucht hier zu sein, willst wir diese Vergebung kriegen, willst wir in dieser Gnade stehen, dann tun uns die Troubles in auf diese Erde nicht bringen. Dann tun uns die Verschiedenheiten auf diese Erde, oder die schwere Dinge, was wir durchgehen machen, die bringen uns nicht, oder die holen uns nicht fast. Wenn ich denke an das letzte Werk, mein kleiner Döm, da kann das schwierig sein, weil dann. Das fällt sich so, dass alles, dass wir ging alle bloß an diesen Döm. Ich ging von einem Haus nach einem anderen Haus, ich ging in eine Rennen und das ist bloß sehr weit. Ich glaube nicht, dass er hier von dieser Lieden reden, was mein Körper angetan hat. Aber ich würde nicht gerne sagen, dass der große Weide, was ich gehört habe, das ist bloß der Fahrer ihre Schuld, was hinanspringen dort. Und ich kann vielleicht die gehen mal vom Hof aufdrehen, aber warum ich würde gerne mit dem tun, aber das würde nicht ändern. Und so sind auch Menschen, die uns haben wollen tun, wir können viele verschiedene Dinge tun mit denen, aber wenn wir die nicht loslassen und nicht vergeben, dort kommt immer wahre Tränen uns nach und wir sind die, die die Konsequenzen drehen wollen.
Så då är mot Gott genug schenken, dass diese Vergebung der Jesus Christus geben der en ans vad känn vårt leven get sen, en vi immer vara känn med freden när dem Herren checken vi hej, väldigt vi mig alles zu vergeben, und so auch unsere Mitmenschen vergeben. Mach Gott ihn alle segnen.